Sag einmal, zum Vatertag eigentlich dicht. Jawohl, dicht. Hey, das is ernst. Ernst? Habe die Ehre, Bruder Tom. Ruhe jetzt, Deppen. Konzentration. Jawohl, Kontraktion. Jetzt. Ein Vatertagsgedicht. Du bist bei uns der Mann im Haus. Und der muss auch ab und zu mal raus. Ein Fassel Bier, ein paar Spätzle zum Lachen. Mehr braucht's dazu nicht. Hey, Alter, lass mal wieder richtig krachen. Prost. Prost.